say, God bless the people of Israel. They're under attack right now. That's because we show great weakness. This would not happen. The weakness that we've shown is unbelievable, and it would not have happened if we were in office. You know that. They know that. Everybody knows that. But America prays for Israel. We send our absolute support to everyone in harm's way. This is an attack that would not have happened. I mean, to think about what we have to go through and the things we put up with the border. אזרחי ישראל, בשנים האחרונות, וביתר שאת בשבועות האחרונים, ישראל נערכת לאפשרות של תקיפה ישירה מאיראן. מערכות ההגנה שלנו פרוסות. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, הן בהגנה והן בהתקפה. מדינת ישראל חזקה, צה"ל חזק, הציבור חזק. אנחנו מעריכים את ההתייצבות של ארצות הברית לצידה של ישראל, וכן את התמיכה של בריטניה, צרפת ומדינות רבות אחרות. קבעתי עיקרון ברור. מי שפוגע בנו, אנחנו פוגעים בו. אנחנו נגן על עצמנו מול כל איום, ונעשה זאת בקור רוח ובנחישות. אני יודע שגם אתם, אזרחי ישראל, שומרים על קור רוח. אני קורא לכם לשמוע להנחיות פיקוד העורף. יחד נעמוד, ובעזרת השם, יחד נתגבר על כל אויבינו. Last night, Iran launched a barrage of missiles and attack drones across the Middle East towards Israel. This was a dangerous and unnecessary escalation, which I've condemned in the strongest terms. Thanks to an international coordinated effort which the United Kingdom participated in, almost all of these missiles were intercepted, saving lives not just in Israel but in neighbouring countries like Jordan as well. The RAF sent additional planes to the region as part of our existing operations to counter Daesh in Iraq and Syria. I can confirm that our planes did shoot down a number of Iranian attack drones, and I want to pay tribute to the bravery and professionalism of our pilots flying into the face of danger to protect civilians. Well, as I said yesterday, it's clear that Iran is determined to sow discontent and destabilize the region, its own backyard. That's very clear from its actions. If this attack had been successful, the fallout for regional stability would be hard to overstate. And we stand by the security of Israel and the wider region, which is of course important for our security here at home too. And what we now need is for calm heads to prevail. We'll be working with our allies to de-escalate the situation, and I look forward to speaking to G7 leaders later this afternoon. Die weltweiten Verurteilungen und die wichtige Unterstützung der USA, Großbritanniens und auch aus der Region zeigt zwei Dinge ganz klar. Iran ist mit seinem aggressiven Verhalten, mit dem es eine ganze Region destabilisieren will, isoliert. Und Israels Fähigkeiten haben gezeigt, Israel ist stark, Israel kann sich schützen. Das iranische Regime hat sehenden Auges den ganzen Nahen und Mittleren Osten an den Rand des Abgrunds geführt. Über 300 Raketen, Drohnen, Marschflugkörper hat das iranische Regime gestern Nacht auf Israel abgefeuert. Wir verurteilen den direkten iranischen Angriff auf das Staatsgebiet Israels auf das Schärfste. Israel gilt die volle Solidarität Deutschlands. Wir rufen Iran auf, weitere Angriffe auch über Proxys zu unterlassen. Ein regionaler Flächenbrand hätte unkalkulierbare Folgen. Die Millionen Frauen, Männer und Kinder in Israel, in Iran und in der ganzen Region, die gestern Nacht vor Angst nicht schlafen konnten. Sie alle wollen diese Eskalation nicht. Ich rufe alle Akteure in der Region auf, besonnen zu handeln. Die Eskalationsspirale muss durchbrochen werden. Wir müssen gemeinsam zu einem Ende der Gewalt finden. Ich habe soeben die Sitzung des Krisenstabs der Bundesregierung geleitet. Wir beobachten die Lage in der Region sehr genau und stehen in enger Abstimmung mit unseren unterschiedlichen Partnern. Dabei geht es natürlich auch um die Frage, welche Konsequenzen nun auf den iranischen Angriff folgen werden. Das ist ein durch nichts zu vertretender Angriff. Das ist eine schlimme Eskalation der Lage.
Und das ist in keiner Weise akzeptabel, nachvollziehbar und hinnehmbar. Glücklicherweise ist es den israelischen Luftverteidigungskräften gelungen, diesen Angriff weitgehend abzuwehren, unterstützt von den USA und Partnern auch im arabischen Bereich. Und das ist gut und etwas, wo man auch durchaus beeindruckt sein kann von der Leistungsfähigkeit der israelischen Verteidigungs- und Luftverteidigungsmöglichkeiten, aber auch der Kooperation mit allen Partnern. Wir verurteilen den iranischen Angriff scharf und warnen vor jeder weiteren Eskalation. Der Iran darf auf diesem Weg nicht weitermachen. Gleichzeitig ist es für uns völlig klar, dass wir solidarisch sind mit Israel, das jedes Recht hat, sich selbst zu verteidigen, seit dem furchtbaren Angriff der Hamas auf Bürgerinnen und Bürger Israels im Oktober des letzten Jahres. جميع الأطراف على ضبط النفس والتعامل بانضباط ومسؤولية مع مختلف التوترات التي تمر بها المنطقة، وبأن لا ننجر نحو أي تصعيد ستكون له بدون أدنى شك مآلات خطيرة. ونشدد في هذا الصدد على ضرورة أن تعمل جميع الأطراف على خفض التصعيد، وعلى أن تتصرف كل الأطراف بمسؤولية، وأن تمارس أقصى درجات ضبط النفس، وأن تتعامل بجدية ومسؤولية مع مخاطر التصعيد الإقليمي وتداعياته الكبيرة والخطيرة على الأمن والسلم الدوليين. ونعيد التجديد والتأكيد على أن القوات المسلحة الباسلة الجيش العربي ستتصدى مدعومة بأجهزتنا الأمنية والجهات المختصة لكل ما من شأنه تعريض أمن وسلامة الوطن ومواطنيه وحرمة أجواءه وأراضيه لأي خطر أو تجاوز ومن أي جهة كانت، وبكل الإمكانات المتاحة في هذا الصدد. وبالأمس تعاملنا مع بعض الأجسام الطائرة التي دخلت إلى أجواءنا، وتم التصدي لها للحيلولة دون تعريضها لسلامة مواطنينا والمناطق السكنية المأهولة للخطر. وقد سقطت شظايا في أماكن متعددة خلال ذلك دون أن تلحق بحمد الله أي أضرار معتبرة أو أي إصابات بحمد الله بين المواطنين.